Stridor, natürliche Behandlungsmöglichkeiten, um die pfeifenden Atemgeräusche zu reduzieren, damit diese den Alltag nicht beeinträchtigen, können verschiedene natürliche Heilmittel genutzt werden, die schleimlösend und entzündungshemmend wirken. Als Stridor bezeichnet man ein pfeifendes Atemgeräusch, das durch die Verengung der Atemwege entsteht. Betroffene haben Schwierigkeiten beim Atmen, wobei die Ursachen vielseitig sein können. In unserem heutigen Beitrag erfährst du, welche natürlichen Heilmittel helfen können. Was ist Stridor? Die pfeifenden oder zischenden Atemgeräusche entstehen in den verengten Atemwegen beim Ein- oder Ausatmen durch die Nase oder den Mund. Die Luft kann nicht ungehindert zirkulieren, da Engstellen vorhanden sind und es dadurch zu turbulenten Luftströmungen kommt, die hörbar sind. Es kann dabei auch zu Atemmangel oder Atemnot kommen. Darüber hinaus können Schwindel und Lethargie auftreten, da es zu einem Sauerstoffmangel im Körper und auch im Gehirn kommen kann. Begleitsymptome, die bei Stridor häufig auftreten, sind nächtlicher Husten, tropfende Nase, Brustschmerzen, Schüttelfrost, Fieber. Die häufigste Ursache für die pfeifenden Geräusche in der Brust ist Asthma. Dabei reagiert das Immunsystem bei fremden Substanzen oder Allergenen ungewöhnlich. Die Atemwege schwellen an und die Luft wird auf ihrem Wege behindert. Auch Tabakkonsum, virale Infektionen und Bronchiolitis können dieses Leiden auslösen. Natürliche Hausmittel gegen Stridor. Verschiedene Hausmittel können die Symptome lindern und verhindern, dass sich die Situation verschlimmert. Wir empfehlen dir folgende Naturmittel, um Stridor zu behandeln. 1. Salbei. Diese medizinale Pflanze wird bei verschiedenen Atemwegserkrankungen verwendet, da sie sehr schnelle Linderung bringt. Dies ist auf ihre wunderbare schleimlösende und entzündungshemmende Wirkung zurückzuführen. Um von den Vorzügen des Salbeis zu profitieren, empfehlen wir dir ein Gesichtsdampfbad. Zutaten: 5 Esslöffel weiße Salbeiblätter, 50 Gramm Wasser, so viel wie nötig. Zubereitung: Das Wasser mit dem Salbei zum Kochen bringen. Danach vom Herd nehmen und den Dampf vorsichtig einatmen. Verbrenne dich dabei nicht. Bedecke deinen Kopf mit einem Handtuch und inhaliere den Dampf 15 Minuten lang. Du kannst dieses Gesichtsdampfbad auch mit Eukalyptus durchführen. 2. Knoblauch. Dieses Supernahrungsmittel ist bei vielen Krankheiten sehr hilfreich. Die antioxidativen und entzündungshemmenden Eigenschaften können auch gegen pfeifende Geräusche in den Atemwegen verwendet werden. Knoblauch ist ebenfalls ein wunderbares Antibiotikum, das in der Behandlung von viralen Infektionen hilft. Damit können die Lungen gereinigt und Schwellungen in den Atemwegen reduziert werden. Zweifle nicht daran, rohen Knoblauch in Salaten oder anderen Speisen zu verwenden. Ganz besonders wirksam ist Knoblauch auf nüchternen Magen. Darüber hinaus kannst du die weiße Knolle in Suppen oder Tees verwenden. 3. Kurkuma. Kurkuma zählt in Indien zu den beliebtesten Gewürzen. Damit können nicht nur typisch indische Speisen mit besonderer Farbe und Geschmack zubereitet werden. Kurkuma ist auch als Naturheilmittel sehr beliebt und kann bei Asthma und Stridor helfen. Diese gelbe Wurzel wirkt stark entzündungshemmend, deshalb wird sie in der ganzheitlichen Heilkunst des Ayurveda schon seit alters her zur Behandlung verschiedener Atemwegsbeschwerden verwendet. Zutaten: 1 Esslöffel Kurkuma, 10 Gramm, 1 Teelöffel Wasser, 5 Milliliter. Zubereitung: Kurkuma und Wasser vermischen, bis eine zähflüssige Paste entsteht. Diese wird auf die Brust aufgetragen und mit einem warmen Tuch abgedeckt. Lasse dieses Hausmittel 10 Minuten lang wirken. 4. Ingwer. Diese scharfe Wurzel wirkt stark entzündungshemmend und kann bei pfeifenden Geräuschen in den Atemwegen oder anderen Atemwegsbeschwerden von großem Nutzen sein. Sie enthält den Wirkstoff Gingerol, der die Muskeln entspannt und Keuchen und Atemgeräusche lindern kann. Damit kann man auch das Gefühl einer geschlossenen Brust reduzieren. Wir empfehlen dir, geriebenen Ingwer auch für Salate, Suppen oder Tees zu verwenden, um von den Vorteilen zu profitieren. Du solltest damit jedoch nicht übertreiben, denn der Geschmack ist sehr stark. 5. Senfkörner. Auch gemahlene Senfkörner können in der Behandlung von Stridor sehr nützlich sein. Sie wirken abschwellend und verbessern den Zustand der Atemwege. Damit können die Symptome von Asthma gelindert werden. Die gemahlenen Senfkörner werden ähnlich wie Kurkuma verwendet. Zutaten: 2 Esslöffel Senfkörner, 20 Gramm, 1 Esslöffel Wasser, 10 Milliliter.
Zubereitung: Die Senfkörner zusammen mit dem Wasser in eine kleine Schüssel geben und mit dem Mörser zerstoßen. Die so entstehende Paste wird auf die Brust aufgetragen. Mit einem warmen, so warm wie möglich, ohne dich dabei jedoch zu verbrennen, Tuch abdecken. 15 Minuten lang wirken lassen. Du kannst für diese Behandlung auch essentielles Senföl verwenden, das es im Reformhaus oder in der Apotheke zu kaufen gibt. Wärme es vor der Anwendung ein wenig auf und massiere es dann mit kreisförmigen Bewegungen auf die Brust. 6. Feigen: Diese Früchte sind nicht nur sehr nährend und köstlich, sie können auch bei Atemwegsbeschwerden helfen, da sie schleimlösend wirken und die Atmung erleichtern. Patienten mit Asthma oder pfeifenden Atemgeräuschen sollten regelmäßig Feigen essen. Am besten isst du mindestens 3-mal in der Woche Feigen auf nüchternen Magen. 7. Zwiebel: Die Zwiebel hat eine sehr ähnliche Wirkung wie Knoblauch und ist deshalb bei Atemwegsbeschwerden sehr zu empfehlen. Sie wirkt schleimlösend und abschwellend und ist ein ausgezeichnetes natürliches Antibiotikum. Damit kannst du auch deine Abwehrkräfte stärken. Du kannst Zwiebeln in Salaten essen oder beispielsweise auch eine Zwiebelhälfte auf dein Nachtkästchen legen, um das intensive Aroma einzuatmen. 8. Honig: Honig wirkt entzündungshemmend, antibakteriell und wundheilend. Dieses Bienenprodukt zeichnet sich durch verschiedenste Vorteile für unsere allgemeine Gesundheit aus. Honig hilft im Kampf gegen Bakterien, die zu Husten führen können, und lindert auch pfeifende Geräusche in der Brust. Darüber hinaus stärkt er das Immunsystem und wirkt schleimlösend. Verwende einen Teelöffel Honig, um deinen Tee zu süßen. Dies ist ausreichend, um von den Vorteilen dieses Bienenproduktes zu profitieren. Du kannst auch einen Teelöffel Honig auf nüchternen Magen oder vor dem Schlafengehen zu dir nehmen, wenn du dies bevorzugst.